Schneewittchen von den Gebrüdern Grimm. Im Winter war's, die Schneeflocken fielen wie Federn vom Himmel herab, da saß eine Königin an einem Fenster, das einen Rahmen von schwarzem Ebenholz hatte, und nähte. Und wie sie so nähte und nach dem Schnee aufblickte, stach sie sich mit der Nadel in den Finger, und es fielen 3 Tropfen Blut in den Schnee. Und weil das Rote im weißen Schnee so schön aussah, dachte sie bei sich: Hätte ich ein Kind, so weiß wie Schnee, so rot wie Blut und so schwarz wie Ebenholz an den Rahmen. Bald darauf bekam sie ein Töchterlein, das war so weiß wie Schnee, so rot wie Blut und so schwarzhaarig wie Ebenholz, und war darum das Schneewittchen genannt. Und wie das Kind geboren war, starb die Königin. Über 1 Jahr nahm sich der König eine andere Gemahlin. Es war eine schöne Frau, aber sie war stolz und übermütig und konnte nicht leiden, dass sie an Schönheit von jemand sollte übertroffen werden. Sie hatte einen wunderbaren Spiegel. Wenn sie vor den trat und sich darin beschaute, sprach sie: Spieglein, Spieglein an der Wand, wer ist die Schönste im ganzen Land? So antwortete der Spiegel: Frau Königin, ihr seid die Schönste im Land. Da war sie zufrieden, denn sie wusste, dass der Spiegel die Wahrheit sagte. Schneewittchen aber wuchs heran und wurde immer schöner, und als es 7 Jahre alt war, war sie so schön wie der klare Tag und schöner als die Königin selbst. Als diese einmal ihren Spiegel fragte: Spieglein, Spieglein an der Wand, wer ist die Schönste im ganzen Land? So antwortete er: Frau Königin, ihr seid die Schönste hier, aber Schneewittchen ist 1000-mal schöner als ihr. Da erschrak die Königin und war gelb und grün vor Neid. Von Stund an, wenn sie Schneewittchen erblickte, kehrte sich ihr das Herz im Leibe herum, so hasste sie das Mädchen. Und Neid und Hochmut wuchsen wie ein Unkraut in ihrem Herzen immer höher, dass sie Tag und Nacht keine Ruhe mehr hatte. Da rief sie einen Jäger und sprach: Bring das Kind hinaus in den Wald, ich will es nicht mehr vor meinen Augen sehen. Du sollst es töten und mir Lunge und Leber zum Wahrzeichen mitbringen. Der Jäger gehorchte und führte es hinaus, und als er den Hirschfänger gezogen hatte und Schneewittchens unschuldiges Herz durchbohren wollte, fing es an zu weinen und sprach: Ach, lieber Jäger, lass mir mein Leben, ich will in den wilden Wald laufen und nimmermehr wieder heimkommen. Und weil es so schön war, hatte der Jäger Mitleid und sprach: So lauf hin, du armes Kind, die wilden Tiere werden dich bald gefressen haben, dachte er. Und doch war es ihm, als wäre ein Stein von seinem Herzen gewälzt, weil er es nicht töten brauchte. Und als gerade ein junger Frischling da herumgesprungen kam, stach er ihn ab, nahm Lunge und Leber heraus und brachte sie als Wahrzeichen der Königin mit. Der Koch musste sie in Salz kochen, und das boshafte Weib aß sie auf und meinte, sie hätte Schneewittchens Lunge und Leber gegessen. Nun war das arme Kind in dem großen Wald mutterselig allein und ward ihm so Angst, dass es alle Blätter an den Blumen ansah und nicht wusste, wie es sich helfen konnte. Da fing es an zu laufen und lief über die spitzen Steine und durch die Dornen, und die wilden Tiere sprangen an ihm vorbei, aber sie taten ihm nichts. Es lief so lange nur die Füße noch fort konnten, bis es bald Abend werden wollte. Da sah es ein kleines Häuschen und ging hinein, sich zu ruhen. In dem Häuschen war alles klein, aber so zierlich und reinlich, dass es nicht zu sagen ist. Da stand ein weiß gedecktes Tischlein mit 7 kleinen Tellern, jedes Tellerlein mit seinem Löffellein, ferner 7 Messerlein und Gäbelein, und 7 Becherlein. An der Wand waren 7 Bettlein nebeneinander aufgestellt und schneeweiße Lacken darüber gedeckt. Schneewittchen, weil es so hungrig und durstig war, aß von jedem Tellerlein ein wenig Gemüse und Brot
und trank aus jedem Becherlein einen Tropfen Wein, denn es wollte nicht einem allein alles wegnehmen. Hernach, weil er so müde war, legte es sich in ein Bettchen, aber keins passte. Das eine war zu lang, das andere zu kurz, bis endlich der 7. recht war, und darin blieb es liegen, befahl sich Gott und schlief ein. Als es ganz dunkel geworden war, kam die Herrin von dem Häuslein, das waren die 7 Zwerge, die in den Bergen nach Erz hackten und grübben. Sie zündeten ihre 7 Lichtlein an, und weil es nun hell in dem Häuslein ward, sahen sie, dass jemand darin gewesen war, denn es stand nicht alles so in der Ordnung, wie sie es verlassen hatten. Der Erste sprach: »Wer hat auf meinem Stühlchen gegessen?« Der Zweite: »Wer hat von meinem Tellerchen gegessen?« Der Dritte: »Wer hat von meinem Brötchen genommen?« Der Vierte: »Wer hat von meinem Gemüse gegessen?« Der Fünfte: »Wer hat von meinem Gäbelchen gestochen?« Der Sechste: »Wer hat mit meinem Messerchen geschnitten?« Der Siebte: »Wer hat aus meinem Becherlein getrunken?« Dann sah sich der Erste um und sah, dass auf seinem Bett ein kleiner Delle war. Das sprach er: »Wer hat in meinem Bettlein getreten?« Die anderen kamen gelaufen und riefen: »In meinem hat auch jemand gelegen.« Der Siebte aber, als er in sein Bett sah, erblickte Schneewittchen, das lag darin und schlief. Nun rief er die anderen, die kamen herbeigelaufen und schrien vor Verwunderung, holten ihre 7 Lichtlein und beleuchteten Schneewittchen. »Ei du mein Gott, ei du mein Gott«, riefen sie, »was ist das Kind so schön?« Und hatten so große Freude, dass sie es nicht aufweckten, sondern im Bettlein fortschlafen ließen. Der 7. Zwerg aber schlief bei seinen Gesellen, bei jedem eine Stunde, da war die Nacht herum. Als es Morgen war, erwachte Schneewittchen, und wie es die 7 Zwerge sah, erschrak es. Sie waren aber freundlich und fragten: »Wie heißt du?« »Ich heiße Schneewittchen«, antwortete es. »Wie bist du in unser Haus gekommen?« sprachen weiter die Zwerge. Da erzählte es ihnen, dass seine Stiefmutter es hätte umbringen lassen wollen. Der Jäger hätte ihm aber das Leben geschenkt, und da wäre es gelaufen den ganzen Tag, bis es endlich ihr Häuslein gefunden hätte. Die Zwerge sprachen: »Willst du nun unseren Haushalt versehen, kochen, betten, waschen, nähen und stricken? Und willst du alles ordentlich und reinlich halten, so kannst du bei uns bleiben, und es soll an dir nichts fehlen.« »Ja«, sagte Schneewittchen, »von Herzen gern«, und blieb bei ihnen. Es hielt ihnen das Haus in Ordnung. Morgens gingen sie in die Bergen und suchten Erz und Gold. Abends kamen sie wieder, und da musste ihr Essen bereit sein. Den Tag über war das Mädchen allein, da warnten es die guten Zwerglein und sprachen: »Hüte dich vor deiner Stiefmutter, die wird bald wissen, dass du hier bist. Lass ja niemand herein.« Die Königin aber, nachdem sie Schneewittchens Lunge und Leber glaubte gegessen zu haben, dachte nicht anders, als sie wäre wieder die Erste und Allerschönste, trat vor ihren Spiegel und sprach: »Spieglein, Spieglein an der Wand, wer ist die Schönste im ganzen Land?« Da antwortete der Spiegel: »Frau Königin, ihr seid die Schönste hier, aber Schneewittchen über den Bergen bei den 7 Zwergen ist noch 1000-mal schöner als ihr.« Da erschrak sie, denn sie wusste, dass der Spiegel keine Unwahrheit sprach, und merkte, dass der Jäger sie betrogen hatte und Schneewittchen noch am Leben war. Und da sahen sie aufs Neue, wie sie es umbringen wollte. Denn solange sie nicht die Schönste war im ganzen Land, ließ ihr der Neid keine Ruhe. Und als sie endlich etwas ausgedacht hatte, färbte sie sich das Gesicht und kleidete sich wie eine alte Krämerin und war ganz unkenntlich. In diese Gestalt ging sie über die 7 Berge zu den 7 Zwergen, klopfte an die Türe und rief: »Schöne Ware, feil, feil!« Schneewittchen guckte zum Fenster heraus und rief: »Guten Tag, liebe Frau, was habt ihr zu verkaufen?« »Gute Ware, schöne Ware«, antwortete sie.
Schnürreimen von allen Farben, und holte einen hervor, der aus bunter Seide geflochten war. Die ehrliche Frau kann ich hereinlassen, dachte Schneewittchen, riegelte die Türe auf und kaufte sich den hübschen Schnürriemen. Kind, Sprach die Alte. wie du aussiehst. Komm, ich will dich einmal ordentlich schnüren. Schneewittchen hatte kein Arg, stellte sich vor sie und ließ sich mit den neuen Schnürriemen schnüren. Aber die Alte schnürte geschwind und schnürte so fest, dass dem Schneewittchen der Atem verging und es für tot hinfiel. Nun bist du die Schönste gewesen, Sprach sie und eilte hinaus. Nicht lange darauf, zur Abendzeit, kamen die 7 Zwerge nach Haus. Aber wie erschraken sie, als ihr liebes Schneewittchen auf der Erde liegen sahen, und es regte und bewegte sich nicht, als wäre es tot. Sie hoben es in die Höhe, und weil sie sahen, dass es so festgeschnürt war, schnitten sie den Schnürriemen in 2. Da fing es an, ein wenig zu atmen und ward nach und nach wieder lebendig. Als die Zwerge hörten, was geschehen war, sprachen sie: Die alte Kämmerfrau war niemand als die gottlose Königin. Hüte dich und lass keinen Menschen herein, wenn wir nicht bei dir sind. Das böse Weib aber, als es nach Haus gekommen war, ging vor den Spiegel und fragte: Spieglein, Spieglein an der Wand, wer ist die Schönste im ganzen Land? Da antwortete er wie sonst: Frau Königin, ihr seid die Schönste hier, aber Schneewittchen über den Bergen, bei den 7 Zwergen, ist noch 1000-mal schöner als ihr. Als sie das hörte, lief ihr alles Blut zum Herzen, so erschrak sie, denn sie sah wohl, dass Schneewittchen wieder lebendig geworden war. Nun aber, Sprach sie, will ich etwas aussinnen, das dich zugrunde richten soll. und mit Hexenkünste, die sie verstand, machte sie einen giftigen Kamm. Dann verkleidete sie sich und nahm die Gestalt eines anderen alten Weibes an. So ging sie hin über die 7 Berge zu den 7 Zwergen, klopfte an die Türe und rief: Gute Ware, Feil, Feil. Schneewittchen schaute heraus und sprach: Geht nur weiter, ich darf niemand hereinlassen. Das Ansehen wird dir doch erlaubt sein, sprach die Alte, zog den giftigen Kamm heraus und hielt ihn in die Höhe. Da gefiel er dem Kind so gut, dass es sich betören ließ und die Türe öffnete. Als sie des Kaufes einig waren, sprach die Alte: Nun will ich dich einmal ordentlich kämmen. Das arme Schneewittchen dachte an nichts und ließ die Alte gewähren, aber kaum hatte sie den Kamm in die Haare gesteckt, als das Gift darin wirkte und das Mädchen ohne Besinnung niederfiel. Du Ausbund von Schönheit, Sprach das boshafte Weib jetzt ist um dich geschehen. und ging fort. Zum Glück aber war es bald Abend, wo die 7 Zwerglein nach Haus kamen. Als sie Schneewittchen wie tot auf der Erde lagen sahen, hatten sie gleich die Stiefmutter in Verdacht, suchten nach und fanden den giftigen Kamm, und kaum hatten sie ihn herausgestogen, so kam Schneewittchen wieder zu sich und erzählte, was vorgegangen war. Da warnten sie es noch einmal, auf seiner Hut zu sein und niemand die Türe zu öffnen. Die Königin stellte sich daheim vor den Spiegel und sprach: Spieglein, Spieglein an der Wand, wer ist die Schönste im ganzen Land? Da antwortete er wie vorher: Frau Königin, ihr seid die Schönste hier, aber Schneewittchen über den Bergen, bei den 7 Zwergen, ist doch 1000-mal schöner als ihr. Als sie den Spiegel so reden hörte, zitterte und bebte sie vor Zorn. Schneewittchen, so sterben, Rief sie. und wenn es mein eigenes Leben kostet. Darauf ging sie in eine ganz verborgene, einsame Kammer, wo niemand hinkam, und machte da einen giftigen Apfel. Äußerlich sah er schön aus, weiß mit roten Backen, dass jeder, der ihn blickte, Lust danach bekam. Aber wer ein Stückchen davon aß, der musste sterben. Als der Apfel fertig war, färbte sie sich das Gesicht und verkleidete sich in eine Bauersfrau. Und so ging sie über die 7 Berge zu den 7 Zwergen. Sie klopfte an, Schneewittchen streckte den Kopf zum Fenster heraus und sprach: Ich darf keinen Menschen einlassen. Die 7 Zwerge haben mir's verboten. Mir auch recht, antwortete die Bäuerin.
Meine Äpfel will ich schon loswerden. Da einen will ich dir schenken. Nein, sprach Schneewittchen. ich darf nichts annehmen. Fürchtest du dich vor Gift? Sprach die Alte. Siehst du, da schneide ich den Apfel in 2 Teile. Den roten Backen isst du, den weißen will ich essen. Der Apfel war aber so künstlich gemacht, dass der rote Backen allein vergiftet war. Schneewittchen lustete den schönen Apfel, und als es sah, dass die Bäuerin davon aß, so konnte es nicht länger widerstehen, streckte die Hand hinaus und nahm die giftige Hälfte. Kaum aber hatte es ein bisschen davon im Mund, so fiel es tot zur Erde nieder. Da betrachtete es die Königin mit grausigen Blicken und lachten überlaut und sprach: Weiß wie Schnee, rot wie Blut, schwarz wie Ebenholz. Diesmal können dich die Zwerge nicht wieder erwecken. Und als sie daheim den Spiegel befragte: Spieglein, Spieglein an der Wand, wer ist die Schönste im ganzen Land? So antwortete er endlich: Frau Königin, ihr seid die Schönste im Land. Da hatte ihr neidisches Herz Ruhe, so gut ein neidisches Herz Ruhe haben kann. Die Zwerglein, wie sie abends nach Haus kamen, fanden Schneewittchen auf der Erde liegen, und es ging kein Atem mehr aus seinem Mund, und es war tot. Sie hoben es auf, suchten, ob sie was Giftiges fanden, schnürten es auf, kämmten ihm die Haare, wuschen es mit Wasser und Wein, aber es half alles nichts. Das liebe Kind war tot und blieb tot. Sie legten es auf eine Bahre und setzten sich alle 7 daran und beweinten es und weinten 3 Tage lang. Da wollten sie es begraben, aber es sah noch so frisch aus wie ein lebender Mensch und hatte noch seine schönen roten Backen. Sie sprachen: Das können wir nicht in die schwarze Erde versenken, und ließen einen durchsichtigen Sarg von Glas machen, dass man es von allen Seiten sehen konnte, legten es hinein und schrieben mit goldenen Buchstaben seinen Namen darauf, und dass es eine Königstochter wäre. Dann setzten sie den Sarg hinaus auf den Berg, und einer von ihnen blieb immer dabei und bewachte ihn. Und die Tiere kamen auch und beweinten Schneewittchen, erst eine Eule, dann eine Rabe, zuletzt ein Täubchen. Nun lag Schneewittchen lange Zeit in dem Sarg und verwestete nicht, sondern sah aus, als wenn es schliefe. Denn es war noch so weiß wie Schnee, so rot wie Blut und so schwarzhaarig wie Ebenholz. So geschah aber, dass ein Königssohn in den Wald geriet und zu dem Zwergenhaus kam, da zu übernachten. Er sah auf dem Berg den Sarg und das schöne Schneewittchen darin und las, was mit goldenen Buchstaben darauf geschrieben war. Da sprach er zu den Zwergen: Lasst mir den Sarg, ich will euch geben, was ihr dafür haben wollt. Aber die Zwerge antworteten: Wir geben ihn nicht um alles Geld in der Welt. Da sprach er: So schenkt mir ihn, denn ich kann nicht leben, ohne Schneewittchen zu sehen. Ich will es ehren und hochachten, wie mein Liebtes. Wie er so sprach, empfanden die guten Zwerglein Mitleid mit ihm und gaben ihm den Sarg. Der Königssohn ließ ihn nun von seinen Dienern auf den Schultern forttragen. Da geschah es, dass sie über einen Strauch stolperten, und von den Schultern fuhr der giftige Apfelgrütz, den Schneewittchen abgebissen hatte, aus dem Hals. Und nicht lange so öffnete es die Augen, hob den Deckel vom Sarg in die Höhe und richtete sich auf und war wieder lebendig. Ach Gott, wo bin ich? Rief es. Der Königssohn sagte voll Freude: Du bist bei mir. Und erzählte, was sich zugetragen hatte, und sprach: Ich habe dich lieber als alles auf der Welt. Komm mit mir in meines Vaters Schloss. Du sollst meine Gemahlin werden. Da war ihm Schneewittchen gut und ging mit ihm, und ihre Hochzeit ward mit großer Pracht und Herrlichkeit angeordnet. Zu dem Fest wurde aber auch Schneewittchens gottlose Stiefmutter eingeladen. Wie sie sich nun mit schönen Kleidern angetan hatten, trat sie vor dem Spiegel und sprach: Spieglein, Spieglein an der Wand, wer ist die Schönste im ganzen Land? Der Spiegel antwortete: Frau Königin, ihr seid die Schönste hier, aber die junge Königin ist 1000-mal schöner als ihr.
Da stieß die böse Weib einen Fluch aus und ward ihr so Angst, dass sie sich nicht zu lassen wusste. Sie wollte zuerst gar nicht auf die Hochzeit kommen, doch ließ es ihr keine Ruhe. Sie musste fort und die junge Königin sehen. Und wie sie hineintrat, erkannten sie Schneewittchen, und vor Angst und Schrecken stand sie da und konnte sich nicht regen. Aber es waren schon eiserne Pantoffeln über Kohlenfeuer gestellt, und sie wurden mit Zangen hereingetragen und vor sie hingestellt. Da musste sie in die rote, glühende Schuhe treten und so lange tanzen, bis sie tot zur Erde fiel. Das Ende. There were so many messed up things about this story. First of all, you eat the lungs and liver of a person that you think is more beautiful than you. Apparently, in medieval times, there was this theory that if you ate the heart and liver of a person, you would then get their youth. Weird, but that's apparently where that came from. Still messed up. And just because somebody is more beautiful than you doesn't necessarily mean you need to kill them. I mean, as far as like options go, killing them is probably lower on the list of things to kill them. Also, ways to kill people, number one, apparently you can just like strap on a big thing to them and like tie it down real tight and then just wait for them to stop breathing. That's apparently cool to do. Option number two, stab them in the head with a comb that is poisoned, apparently, and everybody knows that if you just pull out a poisoned comb out of somebody's head, it will apparently just make it be like all okay again, so that makes sense. And way number three, apparently just give them a poisoned apple, and so that whenever it ends up in their mouth, then they, die. So that's fun. But apparently, if you are eating a poisoned apple, you don't actually have to swallow it all the way. You can just be like, oh, let's just drop somebody, and then all of a sudden it falls out of their mouth, and then you're like, oh yeah, I'm fine, I'm good. How long were you dead, by the way, that you were, not breathing and stuff, and they thought that you were dead, and so they washed you, they went through all of this other stuff, they put you into this big glass sarcophagus, and after all of that, you still look dead, and then they put you on top of a mountain, and then after a while, some random dude comes up and is like, hey, she's pretty, I think I'll marry her, or like take her off to my castle, because, what's a castle without a dead girl in a sarcophagus just kind of hanging around? But anyway, so you're going to take this girl off to your castle, I guess, and then one of your servants drops her. More fun, okay. And so whenever he drops her, then the apple falls out of her mouth and then everything is fine again. I'm sorry, but she's been dead for how long? If you're gone for like a couple of minutes, you start to lose brain cells and stuff. I mean, science tells you that you can't just come back from something like that. But okay, so she's fine. She wakes up and the dude's like, hey, you're pretty and stuff. I think we should get married. And Snow White's just like, oh yeah, sure, why not? That seems to make sense. Let's go for that. Okay. And so after they get married, they're still like, oh yeah, let's just invite the person who tried to kill me, not once, not twice, but 3 times tried to kill me. And that's only the times that she personally did it. She also hired some dude to do it at one point as well. So technically she's tried to kill me 4 times, but I'm going to invite her to my wedding. Sure, that makes sense. So they invite her to the wedding. She shows up because she's like, what could possibly happen that would be bad? I'll just show up to this wedding. To the person that I tried to kill 4 times. Okay. So she shows up to the wedding, and then they're like, hey, put on these, like, really hot shoes. And she's like, okay, I guess. And then she dances until she dies. Because, that's how most people die, is dancing to death. Sure. Anyway, that's Snow White. It's a messed up story. I'm glad you stuck around for all of that. If you like this video, you can go ahead and give it a Daumen hoch. And if you want to see some other videos that I've done, go ahead and click on some of those buttons. And if you want to see more of these every time, you can just hit that subscribe button and never miss a video. Thanks for watching. Bye now. Wer hat meinem... Ja, sagte Schneewittchen.